Wir sind am Hero Fest und spielen am Free Play Fußballturnier mit. Ich bin auch dabei. Konditionell. Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee wird, Bro. Nein, auf jeden Fall befinden wir uns heute am Free Play Fußball-Event am Hero Fest. Wieder ein Event, das extrem, extrem geil wird. Livestream-Event. Wir haben das 3 gegen 3 Format, das wir spielen. Mit, glaube ich, sechs Teams. Wir schauen, ob wir das mal könnten win mit Heine. Let's go. Oh mein Gott. So. Oben rechts jetzt, oben rechts. Okay, nicht oben rechts, aber Goal ist Goal. Ah. Ancora Messi! Ancora Messi! Go, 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 go! Ihr müsst wissen, meine Fußballskills sind, dass ich einfach in der Pause früher auf dem Bolzplatz gespielt habe. That's it. Nie in einem Club, nie in einem Verein. Ob das gut kommt, Nevio, wir wissen es nicht. Wir werden es herausfinden. Also, was erwartest du von mir jetzt? Das ist gut. Das ist schon gut. Wo ist der Kaffee? Ja, Wo ist der Kaffee? bei ihm ist so, wenn du ihm sagst, Treffpunkt um 1, er ist nicht da. Kaffee. Ich mit beten, dass er da ist. Wir haben das Hühnchen zurück Kaffee. Okay, good to know. Dann bist du im Team? Frank Show und Bossinia. Oh, der Bossi ist auch da. Was wichtig war, bei den Summer Games hat er im entscheidenden Moment hat er Lampenfieber gehabt. Jetzt Einblendung. Ich habe fett reingeschissen. Ah, darum, er ist da für Redemption. Ja, genau. Eben. Da für Redemption. Er will es uns allen heimzahlen jetzt. Wir sehen sich um im Spielfeld, Bruder. Weißt du wie? Weißt du wie? Aber was habe ich angegeben? L habe ich wahrscheinlich angegeben. Jetzt hoffe ich auf eine geile Farbe einfach. Nicht so ein Rot oder so irgendwie. So, Herren. Grün, bin zufrieden mit der Farbe. Aber wir sind nicht wählerisch. So, Shoutout an Dieci, Big Sponsor für das Event. Das ist eben geil. So, die kleinen Sachen sind's. Personalisiert. Balleristo.shop, big Shoutout. Sehr, sehr, sehr geil. Hammer. Das wäre hure lustig, wenn alle plötzlich mit Nationalhymne singen. Das singen aber alle nicht. Der Tani, der Brüder. Grün. Geil. So geil. Ja, doch, ursprünglich schon. Aber Summer Games wären wir auch zusammen gewesen und nachher haben sie uns getrennt. Sie haben unsere Love Story wollen kaputt machen. Die Hälfte auf dem Boden, Kollege. Fängt schon gut an. Kinder in Afrika. Die haben sich Oh mein Gott. Yo, Gott, Gott. Scheiße, Mann. Was bist du für ein Team? Blau. Ich bin farbenblind. Wirklich? Real talk. Hab nicht gewusst. Welche Farbe? Alle Farben oder nur Ja, so? alle Farben. Ist für dich. Oh shit. Das ist grün. Fuck you! Ich bin so naiv, ich glaub im Mensch, weißt du? Der kommt der und nutzt mich so aus. Was bist du für ein Team? Wie sehe ich aus? Bist du Schiri? Kannst du jetzt zahlen? Bro, hast du schon mal eine personalisierte Sandra-Flasche wollen, Bro? Sorry, Bro. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh mein Gott. Ich bin hure parat. Ich freue mich, weißt du, wie, das wird so geil. Kaufi ist, glaube ich, immer noch nicht da. Oder ist er sich umziehen? Oh, spannend. Ja, voll parat, ja. Sicher. Darf ich schnell das Zeug runter tun? Hallo! Hallo! Ja, ja, jetzt haben wir so eine Besatzung. Wird lustig. Bist du Bruno, der Kameramann? Sind Sie Bruno, der Ich bin Mara, die Kamerafrau. Hallo Nevio, Kameramann. I had trouble coming. I had trouble coming. I had trouble coming over and over again. I had trouble coming. I had trouble coming. I had trouble coming over and over again. Wir haben jetzt gerade Die Einführung gehabt und in etwa 45 Minuten geht es los mit den ersten paar Spielen. Es wird sehr, sehr, sehr intens, aber vor allem wird auf Spaß gesetzt. Wir haben ein, zwei Underdogs da. Es wird am Schluss ein MVP gekrönt und natürlich das Siegerteam. Wir gehen, glaube ich, mal noch schnell füre mit ein paar Leuten schwätzen. Ja, hast schnell eine Minute, einfach schon. Ja, So. Wir sind da mit dem Ehrenbrüder vom Summer Games Team. What up? What up? Ja, und jetzt? Was passiert jetzt? Einfach nicht mehr passiert. Oh, wir schauen, was passiert. Ja, Ob nicht. etwas passiert. Wie fühlst du dich? Freust du dich? Ich freue mich, ja. Tute ist ja, meine Liebe seit Jahren. Bei den Summer Games hat man es ja nicht gesehen. Denkst du, das mal wird? Danke. Merci für den Ansatz. Nein, wirklich stark, Alter. Das ist extrem motivierend jetzt. Jetzt da einblenden. Ich hoffe, ihr reingeschissen. Ich habe es wieder noch nicht gut gemacht. Ich habe es noch nicht geschnitten. Ah, das ist geil, das ist stark. Nein, lass nur in der Galerie ein bisschen. Lass das sicher nicht. Nächstes Jahr dann. Geil, hast du schon irgendwelche Voreinstellungen oder so? Bro, nein, Spaß haben. Unterhalten, ich versuche einfach unterhalten. Kannst du nicht shooten, aber ich versuche unterhalten. Ich weiß nicht, wie mein Ehrgeiz dazu steht, ob ich dann Vollgas trotzdem gebe oder nicht. Ich wollte eigentlich nur Spaß haben und ja, nein. Ich hoffe, ihr reingeschissen. Nein, sehr gut. Danke, wir sehen uns auf dem Platz noch. Fix. Let's go. Fanbase. Huh? Weißt du, denkst du, wow, crazy handshake. Und dann kommt's- Ein Teammate von uns ist immer noch nicht da. Der Kaufmann ist immer noch nicht Ich weiss nicht, wo der ist. Er ist Team Grün, schau. Du bist grün. Es ist schon grün. Du kannst gut noch den ganzen anlegen und dann bist du Greenscreen. Dann Ja, kannst du dann sehe unsichtbar. ich selber noch bei herlaufen. Es geht jetzt dann los. Die Leute sind langsam alle da. Wir warten immer noch auf den Kaufmann, keine Ahnung, wo der ist, aber wird sicher auch jeden Moment kommen. Let's go. Die Hälfte kann nicht Fußball spielen, das macht es richtig lustig. So ein Toter, eine kaputte Kamera und ein kaputter Stand. Nice. Gut so. Yeah. Come on, come on, come on. Der allererste Fußball-Creator-Event. Das Team in Grün, und zwar #United mit dem Tanit Blens, mit dem Sandro Schmitter und Kaufmann. Ja. Wie kann es sein, dass 17 Creator pünktlich sind und der Kaufi nicht? Sandro, wenn du das Team anschaust, wie happy bist du? Ich weiss, du hast Mega. Schon. Mega. Wenn ich das Team anschaue, weißt, ich weiss einfach, das sind Leute, so wie ich die kennengelernt habe, die machen einfach bis zur letzten Sekunde. Und ich glaube, das kann in vielen Momenten noch die entscheidende Wendung bringen. Weißt, dass man vorher nicht ablässt und darum mega happy mit dem Team. Damen und Herren, #United. Janik, der perfekte Moment, um jetzt mal auf den Modus zu sprechen zu kommen. Die drei Teams in zwei Gruppen. Jeder spielt gegen jeden. Zwei Ersten von der Gruppe, die kommen weiter. Halbfinal, Final, Sieg, Pokal. Vor jedem Spiel gibt es eine Challenge. Wir sind auf dieser Seite vom Feld, heben uns mit zwei Händen über Bande, dann ins Goal rein. Wir zählen, welches Team wie viele Goals hat. Wer mehr hat, hat den Vorteil in dem Spiel. Ja, mit Pfosten, gut, nehmen wir. Okay, no pressure, aber ein zweites Goal. Okay, also, Elijah mit dem ersten Versuch. Ah, der prallt an der Bande ab, aber okay, da hinten, ja. Nehmen wir. Er fühlt's, er fühlt's, er fühlt's. Oh Er mein fühlt's wenig, meine Damen und Herren. Problem bei uns. Der Druck geht auf, prallt am Helm vom Peach ab. Oh, und der prallt leider auch ab. #United wird also mit einem 2:1 ins Spiel starten. 3, 2, 1! Gut, so. Und wir sind drinnen mit #United in Grün. Wir werden jetzt sehen, wie schnell das mit der ersten Reaktion auf den 1:2 Rückstand. Statt 2:2 mit Schmitter auf dem rechten Flügel, wobei Flügel da sehr weiter. Wo kommt irgendein ein Platz her? Vielleicht Kaufi, jawohl! Plötzlich wenig Luft dort und dann hinten. Sträflich vernachlässigt. Und wir sind bei 3-3. Abwehr hin und her. 4-3. #United. Der ist fast bis auf Fantasy Basel und der Schuss und dann Martin. Ja! War schon. Da. So, Swiss Reactions, Vorsicht. No Call, Kaufi 1 gegen 1, Martin pariert zweimal hintereinander. Laden ist zu da hinten, meine Damen und Herren. Jetzt aber Übersteiger. Sie, weil die können auch einfach schiessen. Das Goal guarden. Und das ist natürlich noch nicht einmal. Gut, so. Perfekt. Gut, haben wir das, ja. Geil, danke, dass wir dürfen zuhören. Ja, also. Team Rot ist ready. Also erste Swiss Reaction und zwar mit zwei Goals. Elijah. Ja. 6-4, Tanit bereit. Lügen, wenn es so schnell geht. Oh mein Gott! Da humpelt der Erste vom Feld. Trotzdem ein Applaus, meine Damen und Herren, für den Sandro Schmitter, ein harter Krieger in den ersten 4 Minuten. 3 Minuten Einsatz an dem Turnier. Ich meine, Resultate sind sekundär, Gesundheit ist wichtig. Zuerst einmal bitte ein grosser Applaus vom Hero Fest. Sandro Schmitter, the Fighter of Fighter. No choice. 3, 4, 3 Minuten. Du hast gesagt, hoffentlich lässt sich Ja. Ja, was soll ich sagen? Ich bin jetzt out für den Rest, weil irgendetwas ist da passiert. Hat sich angefühlt, als wäre mir einer drin. Und Stand jetzt kann ich den Fuß nicht wirklich lupfen. Also ich kann auch nicht darauf abstehen, ich kann nicht laufen. Darum wird für mich jetzt eingesprungen. Kann passieren. Wie gesagt, es ist so ein Gerangel, so 50 Mal. Es war sicher nicht mit böser Absicht gewesen. Hätte man ein bisschen mehr Obacht geben klar, ist immer die Frage. Aber wie gesagt, absolut keine harsh feelings, alles gut, kann passieren. Und wir schauen jetzt mal weiter. Ich komme jetzt dann, glaube ich, gerade das Cold Pack und so über. Schauen wir, wie er sich die nächsten 30 Minuten verhalten tut. Ich muss mein Team fragen! Ich kann mein Team doch nicht im Stich lassen! Sie hat das Gefühl gehabt, ich soll es ein bisschen draussen machen. Also ich gehe raus im Bänder und also Ja Bro, was soll ich machen? Was soll ich machen? Kann passieren. Weißt du, du hast dich verletzt, verdammt, Mann! Wirklich, gib den Kuss. Jetzt geht's innerhalb. Ist okay. Geht's im Bein? Ja. Es geht, okay, so ist angenehm, so ist angenehm. Nein, die macht. Warte schon. Kann ich mir beim Sanitärzimmer irgendwie Krücken holen oder so? Die Aftermath, Fazit von dem Ganzen. Ich laufe jetzt die nächsten 2 Tage noch in Krücken umeinander und dann schauen, wie es sich entwickelt. Ich weiß nicht genau, was es ist. Ich gehe jetzt nicht davon aus, dass es gerissen ist oder so, sonst könnte ich nicht normal so stehen oder so irgendwie. Ich gehe davon aus, es ist eine Prellung, Fraktur oder angerissen, irgendwie etwas so. Aber ich habe das Gefühl, das kommt relativ schnell wieder und es ist jetzt einfach noch im Schock vom Unfall, der passiert ist. Aber nichtsdestotrotz, mega, mega geiles Event gewesen. Danke vielmals an Freeplay, danke vielmals an G-Man, Abi, die dort auch mitgewirkt haben. Wer sonst auch noch alles dabei war, ich kann leider nicht alle Namen aufzählen, aber ich habe mit ganz, ganz vielen Leuten geredet, ganz, ganz viele neue, coole Leute kennengelernt. Shoutout an alle, die dabei sind. Nochmal geiles Shoutout auch an die Gewinner, Team Schwarz mit dem Swiss Comedy, mit dem Roy und mit dem Maelo. Congrats an den Sieg und Guys, wir müssen warten auf das nächste Event, bis wir uns so einen huere Pokal heimholen, und hätte ich gesagt, danke vielmals fürs Einschalten. Checkt auf jeden Fall den Behind-the-Scenes-Vlog ab von dem Ganzen, was da innen abgeht. Der kommt nämlich als Nächstes und hätte ich gesagt, wir hören voneinander. Let's go, peace out, love you, bro. Das ist jetzt meine erste Operation. Ich warte jetzt eigentlich nur noch, bis ich